Denke drüber nach Ein Teil der Bevölkerung geben Politik und Polizei Schuld an der steigenden Kriminalität und Mangel an Sicherheit Doch zugleich unterstützen sie selbst kriminelle Ungerechtigkeiten Manche davon begehen Selbstverbrechen Wenn ihr die Bevölkerung wollt, dass es besser und weniger kriminell sein soll Dann hört auf zu lügen, Verbrechen zu decken, selbst Kriminelles zu tun Dann wird die Situation automatisch besser Es liegt an jedem Menschen dieser Welt Die Verantwortung zu übernehmen für eine bessere Welt In denen er sie alles Schlechte sein lässt Und in der Zukunft keine Ungerechtigkeit unterstützt Sondern sich für die Gerechtigkeit in jeder Form engagiert Doch im Großen und Ganzen reicht es aus Wenn jeder Mensch das Schlechte sein lässt Damit die Welt ein Stück besser wird Ich bin gegenseitig NOT